So, nach gefühlt 50.000 Höhenmetern. Es geht noch ein Stück höher, aber ich habe keine Kraft mehr. Irgendwo muss hier der Mountainbike-Trail sein. Laut Handy. Ich habe hier auch einen Wanderweg gefunden. In diese Richtung muss eigentlich irgendwo die Enduro-Strecke sein. Lass mal die Kiste hier auf leise stellen. Auf jeden Fall sehe ich hier Bremsspuren, also irgendwo muss es hier lang gehen. Gleich wieder den Federweg ein bisschen maximieren. Dämpfer wieder an. Oh. Hallo, Dankeschön. Schön. Hätte gepasst, aber meine Schaltung ist mir zu schade. So, ein paar Fotos machen. Absoluter Wahnsinn. Ich muss natürlich Rücksicht auf die Wanderer nehmen, weil die laufen hier auch lang. Ich habe leider den MTB-Trail nicht gefunden, weil das hier der Wanderweg ist. Aber wenn man hier langsam fährt und Rücksicht nimmt, ist ja auch nicht so verkehrt, wenn man die Strecke nicht kennt. Von daher aufpassen, wenn ich allein unterwegs bin, daher findet mich hier keiner.
Teilweise kann man hier und da echt gut ab. Dann wird mein Sattel anfangen zu knarzen. Ich weiß leider nicht, warum. Ich weiß sogar, wo ich bin. Just